Von meinem einen Kollegen, die Mutter, hieß Gitter. Von Holger, die Mutter, Ruhe in Frieden, hieß Geser. Meine Mutter hieß, oder heißt Gilberi, das waren die magischen G's, das dreifache G. Und Ruhe in Frieden, Holger, ist mir nicht sauer und ich kenne ja Holgers Mutter auch, sie werden mir auch nicht sauer. Damals haben wir dann immer sowas gesagt, wie, ja, über meinen einen Kollegen, die Mutter, hinter Gittern. Also sie hieß Gitter und dann hinter Gittern. Bei Holgers Mutter war dann immer, ja, ich nehme Geser ohne Präser. Diesen Kindeschnuch, boah, den fand ich immer so gut, Digger.